Wow, crazy shit! Sollen wir nochmal zu den Wolken fliegen? Fliegen wir an den Wolken vorbei. Als Kind habe ich immer gewünscht, eine Wolke zu fangen und den Wind nach Hause zu nehmen. Probieren wir mal das Ganze einzufangen. Okay, und schnell zu machen. Schau kleine Wolke, wenn du dann mal groß bist, dann bist du ein Hurricane.